Hi, Ben mit dem Geber Gearcheck über die New Festival Drums von Remo, mittlerweile schon die 3. Folge zu dem Thema. Ich habe euch vor 2 Folgen die regulären Serien vorgestellt. Ich habe euch beim letzten Mal das Nested Tubano Set vorgestellt und diesmal geht es um die neueste Trommel aus der Serie, nämlich die New Festival Bass Drum. Die wurde nochmal von Remo nachgeschoben, die wurde nämlich erst auf der NAMM 2019 vorgestellt, weil Remo festgestellt hat, die Trommeln eignen sich super, um Drum Circles auszustatten, aber so richtig untenrum, da fehlt noch was und Basstrommel ist für uns ja immer so ein Thema. Entweder man hat keine richtig gute oder man gibt richtig viel Geld dafür aus und dann muss es irgendwie einen Mittelweg geben. Und dann kam die. Und Tatsache, sie ist für eine Basstrommel relativ preiswert, unglaublich leicht. Gut, dass die Akustikkessel hat, Mylar-Fell hat, das muss ich nicht nochmal alles erzählen. Das Fell ist ein bisschen anders als bei den übrigen New Festival Drums. Hier haben wir diese Black Suede Felle, die schwarzen, etwas aufgerauten Felle mit einem sehr sanften Klang. Hier haben wir wieder ein blankes Fell und zwar hat dieses Fell, ich zeige es euch gerade mal, zusätzlich noch einen Dämpfungsring, damit ihr ein bisschen satteren, knackigeren Bassdrum-Sound habt. Und dann lass uns mal gucken, ob es das auch tut mit dem satten, knackigen Bassdrum-Sound. Wir machen mal den ersten kleinen Soundtest. Ja, macht was es soll. Knack, wenig Obertöne oder gar keine, sehr wenig Sustain, sehr kurzer Ton, sehr definiert. Mal gucken, wie es im Stehen macht, ohne es anzutippen. Wenig Unterschied. Ah, doch. Doch, wenn ihr die Trommel leicht antippt und nicht nur die integrierten Füße nutzt, die es ohnehin sehr einfach machen, das Ganze zu handeln, also die muss nicht angetippt werden, sie hat auch so wirklich Bassdrum-Sound, aber wenn ihr es dann doch hinkriegt, dass sie leicht getippt steht, habt ihr schon noch ein bisschen mehr von dem Ganzen. Die Trommel ist ausgesprochen leicht für eine Bassdrum, das heißt hier mit dem Händel ausgestattet, also hier das Zubehör reinstecken und ertragen, vielleicht noch ein bisschen mehr reinstecken, ist gar kein Problem. Aufgrund der Stabilität sowieso nicht, also irgendwelche Werkzeuge, die da drin gelagert werden, Shaker, Schläge, tun dem Instrument nichts. Sie hat nicht diesen diese Klangvielfalt und den Soundcharakter von den hochwertigen, zum Beispiel Bahia Bassdrums, hat aber auch preislich höchstens die Hälfte von dem, was die teuren Dinger kosten. Insofern macht diese Trommel wirklich schon sehr attraktiv. Weil das so ein spannendes Thema ist, haben wir nochmal eine extra Folge nur den Bassdrums gewidmet und da gucken wir uns die im Vergleich mit den anderen nochmal an. Ansonsten rundet diese Trommel euer New Festival Drum Set super ab, weil es genau den Frequenzbereich abdeckt, den selbst die große Festival Tubano nicht so ganz schafft. Also der satte, kontrollierte, einfache Bassdrum-Sound ist das, was ihr hier findet. Wer also sein Setup um ein paar schöne Bassdrums erweitern will, die seien euch herzlich empfohlen. Das war der Ben, das war der Geber Gearcheck mit der letzten Folge, vorläufig zumindest, zu den New Festival Drums von Remo. Ich wünsche euch eine gute Zeit, bis zum nächsten Mal.